Richtige Männer. Monoleit, heutzutage haben es Männer auch nicht gut leicht. Alles ist anders wie vor 50, 100 Jahren. Frauen sind anspruchsvoll und Spinner sind es gleich. Gleich viel wert und gekloppt wollen sie werden, die Weiberleit. Mithelfer im Haus und rundum und um. Kinder aufpassen und Zeit haben dafür, das gehört heute dazu. Wenn sie sich drucken, die Männerleit, von Mithelfer und da, dann gibt's Eiszeit daheim. Schnell rennen sie ins Wirtshaus und reden von nichts anderem. Alles, dass nichts passt, wurscht was sie tun. Ganze Nacht werden sie nicht Pferde mit den Sinieren und Beschweren. Den deftigen Schmäh gibt's auch noch dazu. Richtige Männer wollen sie dann grad werden. Gegen der Früh, wenn's Licht wird und hell, die Sonne für ihn blinzelt, dann gehen sie dann schnell Richtung Heimat und Nest. Kleinlaut sind sie warm und schleichen sie rein in Schlafkammer und Bett. Froh sind sie dann, wenn die Frau und die Kinder sind da. Mit niemand möchten sie tauschen, denn alles, was ihnen wert ist, ist da. Ist wirklich alles so anders, wie es einmal war vor 50, 100 Jahren. Dann habe ich ein anderes Mannsbild. Mannsbilder. Männer in Form der Bilder. Männerbilder sind wie eine wunderbare Bildcollage. Poetisch und im Reigen der bunten warmen Farben, wie Pierre Auguste Renoir sie hat erschaffen. Hart, kantig und geschmeidig, voller Kraft und Würde, ihrer schweren Arbeit und Gedankenbürde. Meister Eckeliens hat im Bilde in Unsterblichkeit sie eingefangen. Leichtfüßig und zärtlich, kindlich voll der Träume und Ideen, bei Marc Chagall sind sie voller Freude anzusehen. Stählern, rau und voller erotischen Gefühlen, bei Alfred Riedlitschka in seinen Skulpturen ist es nachzufühlen. Blühend, farbenfroh, klug und heiter, bei Claude Monet, Männer sind in den schönsten Träumen. Volle Muskelkraft und Sinnlichkeit, Aggression, dunkle Mächte und Gestalten, Adolf Frohners Bilder, Männerbilder haben es enthalten. Hermann Nitsch, Mysterien, Zyklen und Ekstase, voller Eros, beklemmenden Gefühlen wie im Traus, blutig rot und feierliche Handlung, Männer im Gewande oder nackt zu schauen. Viele sind erregt, angewidert oder fasziniert, was die Mannsbildkraft da wohl bewirkt. Ob der reichen Vielfalt Mannsbilder und Gestalten, kann ich mich der Demut und der Freude nicht entziehen. Göttliche Natur hat ihr dem Genius den Überschwang verliehen. Erst einmal klatschen. Freimi. Es ist. Was ist? Ist es was? Es ist was. Was ist es? Ist was ist? Ist. Es ist so. Wie ist es? Ist es so, wie es ist? So ist es. Wie ist es? So wie es ist. Wieso ist es? Es ist wie. So. Es ist. Wie es ist. Sowieso ist es. Angstgelähmt, ausgeliefert, überfahren, ausgeblutet, benützt, betrogen, niedergetrampelt, angegriffen und verletzt, Zusammenbruch, unstillbares, großes Weinen, unstillbare, ziehende, drückende, erdrückende Körperschmerzen, Lebensfreude, wo bist du geblieben, wo bin ich geblieben, Dauerblutung, Angst, Leben, Lebensangst, Todesangst, Mut zum Leben, erwächst Freude an den kleinen Gästen, an der Körperberührung, an der Ruhe, keine Sprache, kein du musst, du sollst, du musst das jetzt tun, so als geht es um dein Leben, um nichts geht es geht jetzt um mein Leben. Nichts ist wichtiger geworden, als das Schauen auf mich selber spüren. Fühlen, wo bin ich hin, verschwunden, was ist mit mir geschehen, stille Ruhe, aufmerksames Gehen im Glitzer, Schnee, Spiegelglas, klar im See, Raureif, große Ruhe, verlässliche Schönheit und Größe der Bäume.
Beruhigende Rauerinde, Umarmung des Tannenbaumes, starker Stamm, 100-jähriges Leben, Lebens des Tannenbaumes, angenehme, beruhigende und anregende Tannenduft, Silberstreifen, Nadeln, starke Wurzeln, aushaltende Stürme, Kälte, Eisregen und starke Schneetreiben, Umarmung des Baumes, starke Kraft steckt in meinem Körper. Hartnäckiges Seelengift gegeben an dir, treue Bruder, Schwester, Baum, an deinem Stamme abgegeben, du nimmst es auf und schickst es in den Horizont. Die schlechten und trüben Gedanken und Gefühle werden in kostbare Regentropfen verwandelt und liebkosen die Erdeskrumen, sickern in den Boden und bringen kostbares, stilles, freudiges Erwachsen der Felder und Gärten. Der Blumen und Ehren, die Ehren und lassen uns wieder erblühen und wachsen. Langsam kommt wieder Lebensfreude, Ehrfurcht, Dankbarkeit und Freude über das neue Geschenk, Leben über mich. Erfüllt alle Himmel und der Erde wert und der Erde weit mit großem Deum, Deum, Gottes groß, keine Größe reicht er nimmer an. Reiche Frucht bringt jeder, der Freude daran hat und Gefallen. Draußen in Otterkring, neben dem Gleis, wo nur alle heiligen Zeiten ein Zug vorbeigefahren ist, draußen in Otterkring, da war er gar nicht gestanden, mit einem Zaun rund um ihn. Wir haben uns alle auf einmal drei getroffen, meine zwei Haber und ich. Einen Weg haben wir immer gefunden, über den Zaun, unten drunter oder mitten durch, draußen in Otterkring. Jede Woche haben sie das Gitter gekriegt, nur gesehen hat uns nie wieder, da hinter dem Zaun. Unter die Plastikplanen und den riesigen Hollerbusch, da draußen in Otterkring. Einmal haben wir dort die ganze Woche gestritten, wir haben mit der Therese gekauft. Sie war damals die schönste Madel da draußen in Otterkring. Wie wir uns einig waren, war die Resel schon mit dem Kurten und seiner Mopetten unterwegs. Und das Schlimmste war, der war uns auch alles. Später beim Lagerfeuer mit Knacker und Erdäpfeln haben wir wieder gelacht und auf unsere Blutsbruderschaft geschworen, dass wir wegen den Maren nie wieder so streiten werden, da draußen im Otterkring. Heute, wenn ich da runtergehe zum neuen Bahnhof aus der Thalia, gehen sie die Straßen, aber die kriegst mich nicht zurück. Wenn ich dort die Augen zumache, höre ich die Amsel vom alten Nussbaum da drüben und spüre den Wind, der durch die Blaren rauscht, der da nicht mehr steht, da draußen im Otterkring. Zu die Stadler hat einer gesagt, seid menschlich. Die Starrer haben gesagt, wir sind nicht hart genug. Für einen kurzen Moment habe ich geglaubt, ich habe die gefunden. Der Deckel zu meinem Topf, du das Kind, ich das Kat. Oder das Milke zu meinem Weh. Ich das Dick, du das Tag. Oder der Spiegel zu meinem Bild. Jetzt bin ich aufgewacht und merke, du bist wie die Faust auf mein Auge. Der Stahl in der Nieren, der Schlag im Hirn, geh mir aus der Birne.